Smart Learning Academy. Der Sport. Die Sportarten. Bitte Like und Subscribe. Schwimmen. Schwimmen. Fußball. Fußball. Amerikanischer Fußball. Amerikanischer Fußball. Basketball. Basketball. Cricket. Cricket. Federball. Federball. Golf. Golf. Tennis. Tennis. Surfen. Surfen. Radfahren. Radfahren. Eiskunstlauf. Eiskunstlauf. Boxen. Boxen. Tischtennis. Tischtennis. Gymnastik. Gymnastik. Bogenschießen. Bogenschießen. Autorennen. Autorennen. Skifahren. Skifahren. Yoga. Yoga. Tauchen. Tauchen. Klettern. Klettern. Karate. Karate. Volleyball. Volleyball. Eishockey. Eishockey. Laufen. Laufen. Baseball. Baseball. Softball. Softball. Rugby. Rugby. Skispringen. Skispringen. Fechten. Fechten. Reiten. Reiten. Gewicht heben. Gewicht heben. Segeln. Segeln. Judo. Judo. Taekwondo. Taekwondo. Dankeschön. Auf Wiedersehen.